Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ich muss mich richtig verstanden. Ich habe nicht jemanden gegen ein Betonblöck mit Bügelspielen und Parkplätzen herum. Schliesslich muss ich mich hier rechtzeitig an die Zukunft gefahren. Aber es ist eben so, nicht seit ich wohnen musste von einer Zementumladestelle. Bei uns habe ich meine Meinung für alles, was Beton heisst, grundlegend geändert. Auf diesen Wegen hat es Kleber dran. Und die Kleber, das hat es grüne und orange, auf der grünen, das habe ich vielleicht schon gelesen, dort steht Le Beton est vivant, naturell, durable. Auf Deutsch heisst es, Beton hat Bedeutung, Charakter und Zukunft. Beton ist nicht zu ersetzen. Ich habe jetzt schon lange eine Vereinigung gegründet mit dem Namen Lebiger. Das heisst, lehrt endlich, Beton isch gut. Und die Vereinigung kann weiter neue Mitglieder aufnehmen. Und das ist eine Pause mit mir. Da gibt es eine Findung gesetzt. Jetzt habe ich hier natürlich auch ein Frenz-Lied komponiert. Und bevor ich es hier singe, muss ich noch schnell mein letzter Axis-Farger holen, den ich vorher noch rasch gepostet habe. Entschuldigung. Also, das werden wir schon mal tun. Die Beton-Polka. Sie-Ann-Polka. Die Beton ist zhältlich als Ger formula. Jetzt habe ich noch某 Radien gearbeitet. Und sie haben versucht, aber es geht jeden Tag einen springencos Tag 407 Fern нужden. Die được http 56383- con 16362 292. Wie lange gesagt, liegt daran loader um Bedeutung onee Fack700 Тогдаbaub. Schleife, diese hilft zu sagen zwei Tage costly. Sie haben sie mit Berendung einem lesen. Beton tröstet gründlich, denn er blüht so freundlich. Wäre ein bisschen ein Siedlech hättest, kauft sich heute einen Beton-Tisch. Die Liebe geniessest heftig, hinten grünschte Kräfte. Hättest du noch im Beton-Bett, wo ein Beton-Starnen hättest, ist auch wohl, dass Gott von der Stratz. Nach dem Grün von Weiden und Waukein zerleiden, neben dem ewigen Himmel blau, schöner ist noch Beton-Grau. Froh, komm mal, komm wohnen, zu uns in die Beton-Zone. Da die Beton-Luft find's schlau, Beton-Sonne klemmt doch auf, mit genühe Schmur noch Kur, mach Beton-Frischland-Kur. Vor seinem Beton-Stöckchen packt er, Herr Möckchen, und er steht, Hochli, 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 Frau. Beton-Speck vor Beton-Sonne. Beton-Gras in den Alpen, Samer und Ver-Tschau. Er blüht mich hoch in der Beton-Flühe. Beton-Böckchen krampzelt, in der Beton-Schule, im Schuss über Beton-Schnee. Das Lotti tut erwarten, sitzt im Beton-Gar, und unter dem Herzen spürt es schon, stüppelt das Beton-Embryo. Hat ins Kinn geschlafen, geschwingt auf den Beton-Hafen, und schon macht sich im Beton-Tar, Beton-Kack, frisch und warm, und glüht's mit Brust, und glüht ins Beton-Brust. Für alle, die nicht in der Kuh-Zucht sind, hat Beton-Zukunft, und denen, die in der Kuh-Zucht sind, wollen wir Beton-Hirri, denen sind endlich zufrieden, und wir haben den Frieden. Wir haben die Beton-Industrie, jetzt kommen wir Freitag, in Richtung Kultur, bis in Weltbeton-Kultur. Die kseht uns zweideutig, Beton hebt bedeutig, Trommeliebe Beton-Lüte, lebt wo und zürnit nüte, Beton isch natürlich, ledig kreatürlich, Beton isch eb gute Sach, wer's kommt glücklich, kommt ans Dach, und hesch kein Beton-Ring, so verdreisch das nicht so richtig. Applaus Danke. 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 that was für das Video heute gibt es das Video